30 lärmende und pfeifende Sauger stehen zur Wahl. Aber nur einer bekommt von seinem Sammler die Chance auf einen neuen Klang. Der ist es. Der Promi. Der könnte einen neuen Sounddesign vertragen, glaube ich. Und das ist sein Coach. Dr. Ercan Altinsoy, Psychoakustiker an der TU Dresden. Er hat schon hunderte Sauger getunt. Seine Kriterien für einen modernen Klang: kraftvoll und trotzdem leise, saugstark, aber nicht schrill. Promi, ein Schalldruckpegel von 80 Dezibel. Ja, der hat Substanz und das Zeug, The Noise of Germany 2013 zu werden. Hier und da müssen wir an der Stimme arbeiten und einige Parameter verändern. Im reflexionsarmen Raum erfasst er Promis Klang ohne jegliche Störquellen. Die Messung dient ihm und seinen Kollegen als Grundlage für alle weiteren Schritte. Um den Höreindruck zu verbessern, beeinflussen sie das Zusammenspiel von Außen-, Innen- und Mittelohr und der Verarbeitung im Gehirn. Das Außenohr, so einmalig wie ein Fingerabdruck. Im Gehörgang dagegen erfassen alle die Frequenzen gleich. Hier greifen die Akustiker als erstes ein. Sie verändern die Höhen und Tiefen. Eine weitere Chance zum Aussteuern: die Gehörknöchelchenkette im Mittelohr. In der Gehörschnecke wandeln Nervenrezeptoren die Reize in elektrische Signale um. Auch diesen Schritt berücksichtigen die Psychoakustiker bei der Klanggestaltung. Die eingespielte Aufnahme zerlegen sie systematisch. Sie simulieren, wie sich Filtern, Dämpfen und Verstärken einzelner Frequenzen auf den Sound auswirkt. Wir können physikalisch alles sehr, sehr gut messen und beschreiben. Aber dann für uns ganz, ganz wichtig, wie der Kunde am Ende wahrnimmt. Und diese Wahrnehmungsaspekte müssen wir versuchen, korrelieren mit physikalischen Aspekten, damit dass wir richtige Schlüsse ziehen können. Die Simulationen werden ergänzt durch subjektive Empfindungen. Probanden sollen den neuen Klang von Promi bewerten. Ein Dummy-Sauger ersetzt das Original. Der Sound kommt vom Band. Die Probanden entscheiden, was die Modifikationen suggerieren: Saugkraft, niedrigen Energieverbrauch und ein angenehmes Gefühl. Mit dem Ergebnis sind alle zufrieden. Das Coaching beginnt. Promis Problemzone. Das Gehäuse, der Klangkörper. Noch schwingt er zu stark auf. Ich würde mich in erster Linie um die 400 Hertz kümmern, dass wir dort eine geschicktere Motorlagerung machen. Wahrscheinlich hilft diese Weichheitslager, wenn wir unten. Das denke ich sehr gut. Da haben wir eine saubere Körperschallentkopplung. Den Innenraum, da haben wir jede Menge Platz. Und mit dem Absorber ringsherum eingebaut, sollte das doch einige dB bringen. Es ist soweit. Der neue Sound steht. Promi kann zurück zu seinem Sammler. Promi war am Anfang schwierig für uns zu kreieren und zu designen. Aber ich denke, nach diesen Änderungen sehe ich Chancen sehr, sehr hoch. Promi wird auch die Noise of Germany 2013.